Guten Abend, herzlich willkommen zu diesem Gottesdienst. Bonsoir les Ihr dürft internautes, auch aufstehen. soyez les bienvenus. Seid herzlich willkommen On auch va am démarrer Internet. par le chant qui dit Mon Rédempteur vit. Pour Und un wir peu se singen réveiller. zusammen, mein Erlöser lebt. Invitez le Seigneur maintenant là où tu es. Beginne und lade den Herrn ein, zu Hause Dans ce lieu, Seigneur, oder sois hier, le bienvenu. wo immer du auch Seigneur, seist. merci parce que oui, tu es un Père pour moi. Ja, du bist Oui, tu ein es un ami. Seigneur, merci Gott pour für tout ce mich. que tu Du bist ein fais pour Freund. moi. Tu comptes tellement, Seigneur. Du zählst so stark für mich. Mon cœur veut Ich te liebe chérir dich, ce ich soir. lobe Mon und cœur veut te preise dire dich. merci ce soir. Mein Pour Herz tout ce sagt que dir tu fais Danke pour für ma vie, alles, was dans du ma für mein vie, Leben Seigneur, getan hast. personnellement. Tu es mon ami Persönlich, für confident. mein Leben. Tu es celui que mon cœur aime plus que toute autre chose. Du bist der mein Herz zum Maximum liebt. Während wir in der Gegenwart Gottes sind, un temps particulier pour plusieurs, ist eine spezielle Zeit fatigués, für éprouvés dans etliche. votre vie. Ihr seid Dieu vous dit, müde mes und enfants, levez geprüft les in yeux eurem vers moi Leben. et regardez Erhebt à moi, eure ne vous Augen laissez zu pas mir, vous abattre, vous lasst faire euch nicht abattre niederschlagen, par, vos défis. dass Ne vous eure laissez pas Herausforderung votre euch nicht foi être niederschlägt, abattue par la dass saison den de Glauben votre nicht vie. niedergeschlagen sein. Comme David dira, je lève Wie les yeux David vers le sagt, hauteur, d'où me viendra le secours me Ich viendra erhebe de meine l'Éternel. Augen auf. Ce soir, Woher mon kommt mir enfant, die ce soir, mon fils, Hilfe? ce soir, Die ma Hilfe fille, kommt von et dem lève tes yeux ewigen vers Gott. moi, regarde à moi, Hebe deine Augen adore-moi auf. simplement. Et alors tu Preise sortiras mich, de ce lobe lieu mich. avec une foi Bitte mich an rafraîchie, und du une wirst foi nouvelle, einen simplement. neuen Glauben Je erhalten donne von les Gott. paroles de connaissance que le Seigneur m'a donné. Il y a un temps particulier pour plusieurs. C'est Es ist un eine pas de foi que tu spezielle dois Zeit. prendre ce soir. Du musst einen Tu Schritt dois des décider Glaubens de lever les yeux vers unternehmen le roi des rois. und du musst Nous entscheiden, continuons dass quelques du auf instants avec Jesus Géraldine, le schaust. violon, de se laisser conduire dans un temps de chant Lasst lent, uns führen in eine Zeit der Anbetung in Zungen. au-dessus de Sprecht tes in neuen circonstances, Zungen mon jetzt. frère, au-dessus de tes circonstances, ma sœur. Über all das hinaus. Tu es dans ce Der Herr spricht zu einer Schwester hier am Ort Tu portes sur toi la und marque du de trägst l'affront über de ton dir, époux. du trägst C'est comme si le Seigneur den me Anschlag von montrait deinem tout son- Mann, C'est comme si sur ton front tu portais la marque des als ob des- auf de deiner l'affront, des Stirne insultes, de son comportement mauvais die sur toi. Schlechtigkeiten deines Mannes Abattu ce soir. auf deiner Stirne geschrieben sind. Du bist niedergeschlagen gekommen, Désespéré. verzweifelt. Dieu te parle juste dans son amour en te disant, ma fille, je Du suis sprichst toujours là. Er spricht zu dir, meine Ton Tochter, Mari ich bin immer mit A dir. été méprisant à ton égard. Und dein Mann hat dich verachtet, durch seine Worte und durch seine Je suis Handlungen. toujours là. Aber ich bin immer da. Et je te relève. Und ich stelle Je dich te auf. relèverai dans les temps qui viennent. Und ich stelle dich auf. Ich richte dich auf in den kommenden Zeiten. Mais tu n'es Heute pas Abend perdu. bist du niedergeschlagen, aber du bist Tu nicht es verloren. découragé. Du bist Mais je vais te entmutigt. relever. Und ich werde dich wieder aufstellen. Je prends soin de toi. Ich nehme mich Parce deiner que an. je vois l'affront. Denn ich Parce que je sehe, wie vois er dich la souffrance sur ton anklagt. âme. Und ich sehe dein Leiden in deiner Je vais Seele. te soutenir parce que tu as la foi. Und et ich will parce dich que tu m'aimes. unterstützen, weil du Glauben hast und du mich désespère pas. liebst. Parce que je suis là. Verzweifle nicht, denn ich bin Et je hier te tiens. und Alors le ich Seigneur te halte le dit dich. ce soir, ma sœur. Le Seigneur te dit, Und der Herr fille, sagt dir, meine je te tiens, Tochter, alors tiens bon. meine tiens. Schwester, Alors tiens bon, crois en moi. halte durch, Tâche-toi, moi, meine, et tu mein verras. Kind. Tu verras que le temps est Halte proche. durch, mein Kind. Du wirst Tu seras sehen, rétabli die dans Zeit ton ist honneur. nahe und du wirst Tu in seras deiner rétabli Ehre en tant qu'époux. retabliert sein. Parce que je suis un Dieu fidèle, te dit le Denn ich bin Seigneur. ein treuer Ce Gott, que sagt j'ai der Herr. uni, je Und was ich je le vereint habe, protège et j'en prends soin. das bewahre ich und Tu as nehme es l'impression qu'on mich on s'acharne et an. on essaie Ich- de détruire ce que Dieu a uni. Man Je versucht, le das zu protège zerstören, et was j'en prends Gott soin. Et là vereinigt où le hat. diable essaye de mettre Und la dort, wo der désunion Teufel entre toi et ton époux, Entzweiung je te zwischen protège dir et und je deinem prends soin de Mann vous, te dit le Seigneur. stellen Et wird, le Seigneur parle à un homme setze ich mich également ein. qui Und ich souffre spricht, de der Herr calcification spricht des os. zu einem Mon frère, vous souffrez Mann, particulièrement du au hast niveau de eine votre épaule. Et ce soir, Knochen, die verkalken. miraculeusement, Dieu vous guérit Und totalement. heute, du Vous hast pourrez faire schreckliche les examens Schmerzen in der nécessaires Schulter. et ce que vous ne pouviez Aber pas der faire Herr depuis will de dich nombreuses heilen, années. was Mon du frère, seit vous êtes Jahren déjà, nicht mehr tun Vous êtes konntest. déjà avancé un petit peu en âge, mais vous entendez Du bist cette schon parole et vous la prenez in dans votre einigen cœur parce que vous savez que Dieu est capable de le etwas faire. älter. Eh bien, Dieu vous touche Der Herr totalement ce soir. berührt dich Parce qu'il heute est Abend puissant vollständig, et parce qu'il denn est er ist fidèle allmächtig et parce und qu'il treu. vous aime.
und er liebt dich. Seigneur, nous voulons te suivre Ja, Herr, jusqu'au wir bout. wollen dir Seigneur, nachfolgen te bis suivre zum sans Schluss. compter. Et nous te remercions Ohne pour le zu privilège que zählen. nous avons de te suivre. Que toute Was la louange für et ein la gloire te Privileg. reviennent, Wir Papa. danken dir. Amen. Möge alles Amen. dir, Vous pouvez prendre place. alle Ehre On peut dir remercier zu. l'équipe de louange. Merci les amis pour votre Danke, service. Freunde. Bien. Alors ce soir, j'aimerais faire quelques annonces. Heute Et puis Abend ensuite, on möchte ich entendra, einige Ansagen la parole machen de Dieu aussi qui sera und prêchée dann par hören wir Jean-Marie ce Gottes soir. Wort Avant de faire gepredigt place aux durch annonces, j'aimerais vous Jean-Marie. annoncer, vous informer plutôt du Ich départ de möchte deux euch frères. Ce sont toujours des moments avisieren, es sind douloureux. zwei La Bible Brüder dit de sind nous réjouir avec von ceux qui uns se gegangen. réjouissent et de pleurer Die avec Bibel ceux qui sagt pleurent. uns, Et j'aimerais weint vous mit annoncer denen, die le weinen départ de deux frères. und freut euch mit On denen, va die... afficher les slides. Le premier c'est Claude Ich zeige euch Bachmann. Claude Bachmann Notre frère ist am décédé, 6. Oktober cette semaine. ist, Et pour gestorben. ceux qui l'ont connu, Diese pour ceux Woche, qui für veulent, die, die ihn voilà, soutenir kennen, la famille, la cérémonie die d'adieu Familie aura lieu unterstützen ce wollen, jeudi à 14 wird heures. am Notre frère Donnerstag était wird jeune die et pour Beerdigung ceux qui sein, veulent hier im soutenir großen également, Saal, merci d'être ce in der jeudi, Kapelle, pardon. 6 octobre à 14 h dans la chapelle. Et le second frère était plus âgé, il ne pouvait pas venir. Il va pas Der y avoir de zweite photo, Bruder on peut afficher son nom ist pour gestorben, les obsèques das de ist notre frère Lucien Müller. Il y a quelques années, il ne pouvait plus venir. Seit einigen Mais, Jahren il konnte er était nicht mehr toujours très kommen, attaché à l'église. aber er war immer sehr Il aimait verbunden le mit der Seigneur Gemeinde et il und a demandé liebte aussi à ce qu'on puisse, die Gemeinde und liebte den Herrn. Donc, les obsèques auront Und lieu vendredi am Freitag à wird 14 h aussi. seine Beerdigung hier stattfinden, in der Kapelle. Er war 88 Jahre alt. Wir wissen, wo er ist. Und pour ces familles endeuillées, d'accord? Père éternel, nous prions Vater, pour wir ceux qui kommen souffrent. zu dir und Prions, beten Seigneur, für pour, jene, die les leiden, personnes qui souffrent, für physiquement, die mais nous prions Personen, pour les die jetzt personnes qui physisch souffrent dans leur leiden, cœur. auch im En particulier ce in soir, ihrem il y a un Herzen. un départ, Seigneur, d'un être cher, et nous te prions pour la famille Batman, la famille de Wir notre frère Claude. beten für Nous prions pour la die Familie von Müller, Claude Seigneur, pour und für die Familie les Müller, Warts également, Seigneur, nous für te die prions Warts de auch, les relever, de les dass du sie soutenir, de les wieder consoler également. Que aufstellst, ton œuvre, cher dass Saint-Esprit, dein Werk, puisse se faire dans les cœurs. lieber Heiliger Peut-être même Geist, dans, Seigneur, in aussi ihren dans les cœurs Leben de etwas ceux des membres auswirken de la kann. famille qui ne te connaissent pas, mais que toi, Besonders in Saint-Esprit, den tu Herzen puisses jener, toucher, die parler, dich nicht consoler, kennen. que tu puisses au travers de quelqu'un ou Mögest simplement du dans sie les- trösten. dans des temps de prière pour Mögest ceux du qui te sie connaissent bien, mettre un segnen. baume sur le cœur. Nous te prions de Und les soutenir et de les ein- encourager. Merci pour ta fidélité. ein Nous te louons, Verband te bénissons auf pour ihren ce que Herzen tu donnes, geben. également pour ce que tu Danke für reprends. das, was du Que toute gibst. la louange et la gloire te reviennent. Danke für alles, Amen. was du tust. Dir sei Amen. alle Ehre. Amen. Merci de prier pour les Danke familles et ceux qui le peuvent. De für pouvoir, die Gebete zu den au Familien. dernier adieu de nos frères. Quelques annonces. Einige Du Ansagen. 29 octobre, il y a l'association Bible et Sciences qui organise son deuxième congrès à Am Mulhouse. Le premier a eu lieu 27. il y a quelques années de 28. cela, et nous avons Oktober été bénis gibt es par tout ce einen qui s'est dit. Abend. Je précise que les Hier. inscriptions sont obligatoires. Das Et c'est sur le Einschreiben site ist obligatorisch. Und ihr findet das auf science.fr. Je ne sais pas s'il y a la slide, si on peut l'afficher. Et puis, Wir können, solltet auf dem Bildschirm solltet ihr sehen. Donc pour tous ceux qui sont intéressés, Also alle, die qui veulent en sich apprendre plus, interessieren, également, nous avons des scientifiques. Enfin, c'est pas moi qui vais wir le faire. haben Des scientifiques qui vont vraiment, je pense, nous enrichir beaucoup avec leur savoir, et je pense que cela peut également Wissenschaftler, die fortifier uns notre foi sur un plan scientifique. Donc tous ceux auf qui veulent y ein participer, erzählen il von reste der encore de Erde, la von place. der Welt, Dimanche 6 der novembre, Erde, il y a was le alles baptême läuft. à 14h30 Am 6. November à l'église. sind Taufen Donc, hier pour in der tous ceux, Gemeinde. qui ont des Für alle, membres die de leur famille, Leute des amis qui vont se faire baptiser, vous êtes les haben, die bienvenus. sie Et pour tous ceux qui taufen se lassen, réjouissent aussi que la sollen famille de sie Christ bringen, s'agrandit, damit qu'il wir y a sie des jeunes taufen hommes, können. des jeunes femmes. Tout à l'heure encore, j'ai eu un entretien de baptême avec quelqu'un Meldet qui euch sera à an. cette cérémonie. Et puis il y a des plus âgés aussi. Es gibt n'hésitez auch pas, Ältere, die venez. sich Je taufen crois que c'est un lassen. moment où le ciel se réjouit. Es ist sicher d'autant ein Moment, avec wo der beaucoup Himmel plus de sich gens, on peut erfreut. venir pour se Und réjouir mit pour la viel mehr famille en Freude Christ, même si kann on man connaît pas sich, sur l'estrade. C'est un auch sujet wenn de man joie, nicht amen. hier auf Les hommes et des der femmes se font Estrade ist, baptiser, das spielt keine vont plus Rolle. loin avec le Seigneur. Quelle Aber die, bonne die sich nouvelle. taufen lassen, gehen Samedi weiter mit dem 26 Herrn. novembre, il y a également Am la 26. conférence November Mesdames, ist une die conférence Konferenz réservée L aux dames et aux jeunes filles à ist partir reserviert de für 15 ans, Damen de ab 10h à 15 17h30. L'entrée Jahre. est libre et le thème Der c'est le Eintritt ist suivant. frei und das Toujours le même. Thema ist Alors quand je l'ai lu, je me suis dit tiens, on dirait une femme frustrée qui râle sur son mari, mais je vous rassure, Toujours le elle même, parle du nein. Seigneur, elle parle du roi des Sie rois qui spricht lui vom est toujours le même. Herr Amen. der Herren, vom König der Eh bien, Könige. vous êtes en forme ce soir. en tout Toujours cas. le même.
Wow, immer super. derselbe. Alors, je termine. Le ménage, nous Ich schließe recherchons ab. des bénévoles pour le ménage. Wir du suchen lundi au Freiwillige vendredi, für die Reinigung 8h30 à 11h30 vom Montag et bis le contact, Freitag, c'est celui de 8:30 Mireille. bis Vous avez le numéro 11:30 qui Uhr. s'affiche ici. Da Même ist die si vous Nummer ne von pouvez que Mireille, consacrer meldet une euch heure bei dans la ihr semaine, an. eh bien, Auch wenn es on nur veut faire en eine sorte que Stunde vous ayez in der de quoi Woche ist. travailler pendant cette heure-ci, donc n'hésitez pas à Dann l'appeler. werden wir Mireille etwas se für fera une euch joie de vous haben. trouver du travail. Nous demandons également pour Wir la bitten auch, recrudescence de Covid, nous demandons aux personnes positives ou qui présentent wir des bitten Symptômes jene simplement Leute, de faire die preuve de sagesse Symptome et haben, de s'abstenir de venir dans dann ce lieu sollen par sie risque de bitte contamination, nicht kommen, et tout wenn sie simplement, de pouvoir regarder le temps, Covid qui a haben, lieu, sollen sie sur Internet. zurückhaltend sein und nicht in den Gottesdienst kommen. Pasteur Jean-Marie Ribet Und Jean-Marie Ribet du 7 au 9 octobre wird à in Los Grenoble Angeles, sein, à Grenoble chez le pasteur. bei Frédéric Tobal. Tu sais chez qui? Tu vois? Ah, d'accord, je voulais juste vérifier. Chez le pasteur Frédéric Tobal. Tobal. Ah, eh ben, il s'est trompé. Eh ben, vous voyez, il sait chez qui il va, eh ben, il s'est trompé. Non, chez le pasteur Frédéric Tobal. Et puis ce soir, on a la joie de t'entendre une fois de Und plus. heute pour Abend prier hören pour la wir parole de ihn. Dieu. Wir Bah, tu peux wollen venir, für Gottes Wort beten. Bah oui, tu peux Du venir. darfst auch On va kommen, prier ja. aussi également pour Und papa, werden auch Claude Ekwe, Yannick Peteton, Claude qui sont Ekwe, au Congo, qui vivent aussi de belles choses. Und für Prier pour que Samuel, la fin de die leur im Kongo séjour aussi, sind. eh bien, soit béni pour tous les frères et sœurs là-bas. Amen. Und wir beten Père, für nous te alle remercions, Brüder. pour Vater, wir Jean-Marie, danken que dir tu, für nous Jean-Marie, donnes, Seigneur, qui est là aussi pour ton der peuple ce heute soir, Abend qui da vraiment ist, sa um parole dich, produise sein du bon fruit dans Volk notre zu cœur. Nous te le demandons, Seigneur, que notre cœur soit erwecken. bien disposé à Möge recevoir unser ce que tu Herz veux nous dire, bereit que, sein, zu Seigneur, empfangen, nous was du sortions, zu Seigneur, sagen hast, enrichis, Seigneur, de damit plus de wir connaissances de toi, de ta parole, Seigneur, et nous te prions également gestärkt pour tes werden serviteurs qui und sont, bereichert. au Congo, au Kinshasa. Nous Wir te demandons beten für unsere de Geschwister im manifester, Kongo, de leur faire dass beaucoup du de bien, bei ihnen et bist également, und sie Seigneur, de segnest, bénir ton peuple là-bas, nos dass du frères et auch sœurs dein là-bas, Wort qu'ils soient bénis par le dort ministère de segnest Papa, de durch die Claude, de Yannick, et que vraiment, Seigneur, il soit suivi de durch signes, de prodiges die et des miracles Dienste qui von accompagnent ceux qui Samuel annoncent ta und bonne von nouvelle. Nous te Claude. louons et te Wir bénissons. preisen dich Amen. und loben dich. Danke. Amen. Merci beaucoup. Merci. On a eu Danke un très bon vielmals, temps liebe Freunde. dans la louange. Hein. Wir hatten eine gute Zeit in der Lobpreis. Ça m'aurait bien convenu qu'on Es wäre toll gewesen, wenn wir da weiterfahren könnten und den ganzen Abend da so verbringen. Nun, Ben disait während Ben sagte, kam mir etwas zurück in den Sinn, als es biblique, s'occuper de la poussière, puisque Paul a dit, es ist sehr wichtig. aux choses les meilleures. Bon, enfin, ça, Paulus sagte, mais oui, il me revient ja, des das ist versets comme ça, c'est pas, ein c'est pas Wort, toujours, ça va pas toujours ein, au bon endroit, mais c'est pareil. Voilà. es heißt, sauget den Staub auf. Das ist aber französisch, sollte man das anschauen. Là, je pense qu'ils sont près de Also l'overdose, die, parce die que c'est les hasards du calendrier qui ont fait comme ça. Mais samedi, j'avais cours avec am eux, Samstag hatte ich den Kurs ils avaient toute la journée, on a eu und toute sie la hatten journée den de ganzen cours. Tag Et Zeit. puis dimanche matin, il se trouve Und que am c'est moi Sonntag qui prêchais. Et lundi soir, je finissais predigte avec ich eux mon cours. Donc und c'est am moi qui Montag prêchais. Et ce soir, hörte c'est ich moi, là, je pense qu'il y en a mit ihnen auf. Und heute Abend bin ich wieder da. Ich kann mir vorstellen, dass einige voilà, au bord de l'overdose. Bon, mais après, ça sera sind fini. Hein. nahe an der Overdose. Aber abschließend wird es fertig sein. En tout cas, c'est toujours une, Auf jeden Fall, es ist immer eine Freude, euch wieder zu sehen. Das Thema heute, die versteckten Wurzeln der Wunden. Nicht die viereckigen Wurzeln, also die Quadratwurzeln, sondern die versteckten Wurzeln. Weshalb? Le principe des racines, c'est toujours pareil. Le principe Tatsache der Wurzeln sind, dass sie unter der Erde sind, man sieht sie nicht. Die Wurzeln tragen schlussendlich die Frucht. Und je nach dem Zustand der Wurzeln sind die Früchte besser oder weniger. Wenn die Wurzeln schlecht oder krank sind, dann ist es klar, dass die Frucht eben auch schlecht ist. Mein erster Punkt ist der Tod von Amasa.
Vielleicht gibt es solche, die Amasa nicht genau kennen. Ihr habt nicht mit ihm gefrühstückt in den letzten Jahren. Ich sage euch kurz, bevor wir den Vers lesen, damit ihr nicht schockiert seid. Amasa ist ein Teil vom Leben von David und an einem gewissen Moment wurde Amasa von David als Chef der Armee entschieden, aber er hatte einen großen Unterschied. Er hatte Differenzen mit seinem direkten Konkurrenten, mit Joab. Und David hat Amasa gesandt für eine Mission, eine spezielle Mission. Quelqu'un qui était en train de faire un petit peu, de fomenter une rébellion, un coup d'État. Der eine Rebellion starten wollte, aber Amasa konnte das nicht ausführen. David a dû quand même recourir au service de Joab. Nun musste David vom Joab war abhängig von Joab und er musste sich dem annehmen. Und Joab und Abishai sind die Verfolgung diesem Amasa nachgegangen und haben dann aber Amasa begegnet. Und das lesen wir im 2. Samuel 20, 8-13. Ich erzählte Ihnen das vorher, damit ihr es versteht. Als sie begegnen sich. Als sie aber bei dem großen Stein in Gibeon waren, war Amasa vor ihnen angekommen. Joab aber trug ein Gewand und darüber ein Gürtel mit einem Dolch, der hing an seiner Hüfte in der Schneide. Und wenn diese heraustrat, kam er hervor. Und Joab sprach zu Amasa: Friede mit dir, mein Bruder. Und Joab fasste mit einer rechten Hand Amasa beim Bart, um ihn zu küssen. Und Amasa hatte nicht auf den Dolch, der in der linken Hand Joabs. Der stach ihn damit in den Bauch, so dass seine Eingeweide auf der Erde quollen, und gab ihm keinen Stich mehr, und er starb. Joab aber und sein Bruder Abishai jagten Sheba, dem Sohn Bichris, nach. Und es trat ein Mann von den Leuten Joabs neben ihm und rief: Wer mit Joab hält und für David ist, der folge Joab nach. Amasa aber lag inmitten seinem Blut auf der Straße. Als aber der Mann sah, dass alles Volk da stehen blieb, wälzte er Amasa von der Straße auf dem Acker und warf Kleider auf ihn, weil er sah, dass jeder stehen blieb, der an ihm vorbeikam. Als er aber nun von der Straße weggeschafft war, folgte jedermann Joab nach, um Sheba, dem Sohn Bichris, nachzujagen. Also diese Sache wurde erledigt und ganz zum Schluss hat Joab noch bezahlt. Il en a porté la condamnation. Und Joab wurde verurteilt. Vous allez me dire, mais pourquoi on lit cette histoire? Weshalb lesen wir das? Es ist nicht die Geschichte, die mich heute Abend interessiert. Doch, man muss es lesen. Ich lese sie jetzt einfach für das Bild, das sehr ergreifend ist, dieser Mann, der tot ist, auf der Straße. Und weil er da ist, auf der Straße liegt, bleibt jedermann stehen. Und die Verfolgung ist unterbrochen. Die Mission ist unterbrochen. Und wenn jemand bewusst worden ist, hat er diesen Körper auf die Seite geschoben, weil das Kadaver nicht mehr auf dem Weg war, sind alle der Straße fortgegangen, haben die Verfolgung wieder aufgenommen. Ich will dieses Bild einfach erfassen für dieses Studium heute.
d'illustration. Als Illustration. On en reparlera peut-être, Vielleicht sprechen wir nochmals, mais en oubliant tout à fait l'histoire, aber vergessen wir die politico-militaires de l'époque. Non, c'est juste cette politischen Spiele da drin. Es ist nur die Geschichte. Le principe de ce mort, le principe de von ce diesen Toten auf der Straße, qui empêche der verhindert, dass man weiter vorwärts geht. Und man muss ihn wegziehen, auf die Seite schaffen, um weiterzufahren. Et tout à l'heure, pendant qu'on faisait les annonces, j'étais ennuyé de ce Während wir die Ansagen machten, war ich bewusst, fand ich schade, dass ich jemand ansagen musste vom Tod von zwei Brüdern, aber es gehört auch zum Leben, auch in einer christlichen Gesellschaft. Es gibt die Taufen, die Geburten und wir haben jene, die weggehen mit dem Herrn. Auprès de certaines personnes que ich sage das, damit weil die Botschaft gewisse Leute stören könnte. Und weil sie durch eine Zeit der Trauer und einen tragischen Moment haben. Ich verstehe, dass nach dieser Botschaft könnte die Botschaft euch etwas stören. Es tut mir schrecklich leid dafür. Aber es ist nicht, behandle das nicht mit Leichtigkeit. Mein Punkt 2, ich nehme einen Ausdruck, da gibt es eine Leiche im Keller. Das ist ein Ausdruck, der spricht, wo etwas versteckt ist in der Vergangenheit, etwas Schwieriges, das abgeschlossen wurde. Die Tür wurde darüber geschlossen und der im Hause ist, weiß genau, was im Keller liegt. Aber er kann den Keller nicht öffnen. Aber jemand den mal öffnen und drauffallen. Quand on dit qu'il y a des gens qui traînent derrière eux, vous savez, on dit qu'ils traînent des casseroles. Wenn Leute hinter ihnen her gehen, dann sagt man, ihr schleppt, ihr habt ein großes, eine Kugel, die ihr hinterher zieht. Auf Französisch, ihr trennt einfach die Pfannen hinterher, aber wenn man sich nicht bewegt, dann ist alles ruhig. C'est pas moi. Hein. Il suffit de commencer à se mettre en mouvement pour que ça fasse du bruit. Et les casseroles vous rattrapent. Und die Vergangenheit holt euch ein. Es ist eine Vergangenheit, die schwierig ist. Und das verhindert. On va changer. Ah non. J'en ai pas d'autres là, j'en ai usé qu'un pour l'instant. Also wir versuchen mal mit einem anderen Mikrofon. Voilà. C'est mieux comme ça. Ja, das scheint besser zu sein. Moi je m'entends bien en tout cas. Also ich höre mich gut. Vous aussi. Ihr auch. Ich hoffe voilà, es. Donc cette expression also dieser Ausdruck évoque un problème qu'on a, un problème grave. Die Vergangenheit holt dich ein. Man hat etwas versteckt. In gewissen Familien, das sind die Familiengeheimnisse, und bleibt unter dem unter der Angst, dass sie entdeckt werden. Und dieses Kadaver auf dem Weg, das verhindert, dass man vorwärts geht und die Lösung findet. Wir sind alle geschlagen durch Ereignisse in unserem Leben. Das Typische und das Tragische ist der Tod, die Trauer, aber es gibt andere Prüfungen,
Tragödien, Schwierigkeiten, die nicht mit dem Tod verbunden sind. Aber ich möchte mich etwas anhalten auf dem Tod. Was bedeutet das, zu trauern? Wenn jemand eine Trauer hat, bei seinen eigenen, dann braucht man manchmal für die eigenen trauern. Und man sagt, es wird Zeit brauchen, dass die Trauer vorbeigeht. Es gibt manchmal eine Zusammenkunft, wo man, wir nennen das Erleben nach dem Tod oder nach dem Trauer. Und wir werden speziell darüber sprechen, wie kann der Herr uns wieder aufstellen. Traurig zu sein, seine Trauer zu machen. Es heißt nicht, dass wir nachher wieder fröhlich werden. Vergiss ihn, man könnte dann vergiss ihn, die Eltern, die ein Kind verloren haben, auch wenn sie die Trauer überwunden haben, in 20 Jahren, in 30 Jahren, gibt es einen Umstand und sie sind daran erinnert und sie spüren wieder diese Trauer, dieses Leid, das aufkommt. Das ist eine Amputation der Seele. Es kommt also nicht daran, dass man sagt, wir vergessen ein Drama. Trauern heißt nicht mehr abhängig sein von der Traurigkeit, sondern jetzt fähig zu sein, mit dieser Traurigkeit zu leben und wieder beginnen, vorwärts zu gehen. Als ob der Tote nicht mehr mitten im Weg ist, sondern er ist jetzt auf der Seite im Grab und man kann wieder vorwärts gehen. Besonders mit dem Tod hatte ich wieder solche Begegnungen, wo die Leute destabilisiert waren in ihrem Leben, habe ich das Gefühl, manche sind gewisse Leute, als ob der Tote immer noch da wäre. Er ist da und geht nicht mehr vorwärts. Du musst etwas tun, um ihn wegzunehmen. Am vierten Punkt, es ist schwierig zu trauern. Es ist manchmal schwierig zu trauern und wir haben dann Schwierigkeiten zuzugeben, zu verwalten, diese Umstände, diese Katastrophen in unserem Leben. Und man ist blockiert. Es reicht manchmal, dass ein Umstand, ein schwerer Umstand, äußerst schwieriger Umstand, interveniert, dass alles in seinem Leben blockiert ist. Gewisse Leute sind blockiert in ihren Emotionen und Fähigkeiten und können die Leute in ihrer nächsten Nähe nicht mehr lieben. Das heißt nicht, dass sie nicht mehr lieben, sondern diese Trauer hat sie vollständig erfasst und sie können die anderen Menschen nicht mehr lieben. Ça les empêche de faire des projets, ça les empêche d'être créatifs, ça les empêche de se sie können nicht mehr sich selbst verwalten, ihre eigene Gesundheit ist betroffen. Das ist natürlich dann äußerst schwierig. Und wenn man gegenüber solchen Leuten ist, sont dans cette sorte de situation, eh bien quelquefois on a de la compassion avec eux, et on ne sait pas toujours comment, aber man weiß nicht immer, wie man sie ansprechen parce qu'on se rend bien compte que denn man realisiert, juste leur dire bon, ihnen gerade zu sagen, na gut, denk an etwas anderes, on sait bien que kannst du dir ja vorstellen, dass dies nicht nutzt.
Das bringt nichts. C'est même pas légitime. Und ist mal legitim. Pour quelle raison le mort reste en travers du chemin aussi longtemps? Weshalb bleibt der Tote so lange im Weg? Warum kommt man nicht darüber hinweg? Warum kann man nicht darüber hinweggehen? Certaines personnes ont vécu des fois un Gewisse échec Leute haben dans un projet, même quelquefois ein Versagen erlebt, un projet in einem séculier, Projekt, un projet in einem de travail, et ça les a assommés, ils restent niedergeschlagen. Ils restent assis à côté de leur Und sie bleiben da sitzen neben der Leiche von diesem Projekt und bewegen sich nicht mehr und kommen nicht mehr da heraus. Was muss man tun, damit die Wurzel, die zurückhält, comment est-ce qu'on peut la trancher? Comment est-ce qu'on peut retrancher ça? Abtöten. Bien sûr, encore une fois, il est très... je ne veux pas dire que... comment je peux dire ça? Il est très légitime. La compassion, la tristesse est tout à fait légitime. Ce que je voudrais dire maintenant, c'est que quelquefois, elle peut se manifester d'une manière tellement envahissante qu'elle empêche maintenant la personne de vivre. Et ça, c'est pas légitime. C'est pas légitime. Dieu nous a pas créé pour être détruits par une épreuve. Wir sollen nicht zusammenbrechen unter einer Prüfung. C'est quand, par exemple, une personne a perdu Wenn jemand eine Person verloren hat, der c'est-à-dire komplett zusammenlebte, étaient qu'un, mais wie pas die seulement zwei Personen eins waren, nicht nur im Sinn der Gemeinschaft oder Komplizität, sondern voll eins. Also der zurückbleibt, kann nicht mehr leben ohne den Verstorbenen. C'est quelque chose c'est pas comme ça que Dieu nous a fait pour être so hat Gott uns nicht Même gemacht, dans un couple eins zu sein. ne veut pas Auch dire in einem que Ehe, chacun eins, n'existe plus. Heißt Chacun nicht, dass existe, jeder mais nicht en mehr étant dans existiert, une sondern unité. sie existieren, C'est une aber in einer Einheit. Une capacité Es ist eine Fähigkeit, à pouvoir vivre cette zu leben. impossibilité quelquefois dans laquelle sont Diese certaines personnes de Unmöglichkeit s'identifier zu leben, elles-mêmes comme une personne entière, eh bien les rend dépendants de ce deuil, les empêche d'en sortir. Une autre raison qui fait que des gens n'arrivent pas à sortir d'un vieux problème, Oder es gibt auch, dass Menschen nicht rauskommen aus einem Problem. Zum Beispiel die Schuld. Après un décès, des proches, ça peut être le conjoint, mais des fois c'est les parents, les enfants, etc. Combien de fois des proches s'accusent et se culpabilisent. Klagen sich und beschuldigen sich Leute, die nahe bei dem Toten sind und sagen sich, das war meine Schuld, dass er gestorben ist. Wir können nicht mehr diese Bilanz ändern. Und wie oft kommt man auf eine Konklusion? Ich habe ihn nicht genügend geliebt, ich habe nicht auf seine Erwartungen reagiert, ich hätte mehr tun sollen. Und das stimmt, in einer Ehe zum Beispiel, aber es ist auch wahr mit Eltern, mit Kindern. Et après, des fois, des enfants restent longtemps complètement gibt es Kinder, die niedergeschlagen und zerbrochen sind, weil sie diesen Punkt, ich hätte mehr tun können, nicht darüber hinweggekommen sind. Sie haben nicht genügend beigestanden und sie sind total niedergeschlagen. Sie können die Trauer nicht machen, sie können die Schuld nicht überwinden. On peut ne pas arriver à sortir d'un deuil pour une fausse idée de la fidélité. Comme si man kommt nicht raus, weil man sagt, es ist eine falsche Art, treu zu sein. Als ob
es eine Untreue wäre gegenüber dem Toten. Heute ist es zwar stark verschwunden, es gab eine gewisse Kultur in Frankreich auch, die einen kulturellen Druck, der euch an die Verstorbenen bindete. Zum Beispiel auf dem Land, in seiner Jugend sagte meine Mutter, wenn jemand gestorben ist, den man gut kannte, musste man sich während einem Jahr nur in Schwarz kleiden. Das ist eine kulturelle Art, das ganze Verhalten der Person auszudrücken. Dass die Leute nicht trauen konnten, denn sie zeigten, es war eine Schande, es war ein Vergehen, wenn man fröhlich war, er kann niemals trauen, denn es wäre unwürdig gegenüber dem, der gestorben ist. Oder seine Umgebung erlaubt nicht, dass er aus der Trauer heraustritt. Und manchmal haben Leute Schwierigkeiten zu trauern, weil sie eine falsche Beziehung haben mit Gott. Zum Beispiel, diese Ehe war geleitet durch Gott und jetzt ist diese Ehe der eine gestorben und es bleibt nichts mehr von dieser Ehe. Jetzt gibt es keinen Plan mehr, es gibt keine Zukunft mehr, alles ist blockiert, als ob Gott einen einzigen Plan hatte und dieser Plan ist blockiert jetzt und kann sich gar nicht erhoffen, dass etwas anderes entsteht. Und Leute können nicht aus dieser Trauer herauskommen. Und sie realisieren nicht, dass ihre Art und Weise zu handeln war, ist eine Anklage an Gott, dass er das genommen hat. Aber es ist eine Art und Weise, ihre Trauer Gott zu sagen. Et quelquefois, des gens n'arrivent pas à faire deuil parce qu'ils ont peur de démarrer une nouvelle vie. Leur défi, sie Angst haben, ein neues Leben zu beginnen, andere Basis machen. Diese Herausforderung macht ihnen Angst und sie flüchten sich in die Trauer. Und das lässt zu, dass sie keine Initiative nehmen und nichts unternehmen. Und die Traurigkeit wird eine Entschuldigung. Ich sage euch dies alles, weil diese Wurzeln können uns blockieren. Und normalerweise ist man das nicht bewusst, diese Wurzeln sind versteckt, man sieht sie nicht, man kann sie nicht entdecken und man lässt den Herrn nicht zu, uns davon zu befreien. Die Trauer ist la marque presque la plus définitive de la tristesse. Mais c'est vrai, d'autres klare Marke von der Traurigkeit. Je voudrais montrer comment Punkt 5, ich möchte zeigen, einige quelques exemples bibliques. Vous avez l'exemple dans 2 Samuel 12, 9. C'est l'exemple de David. Das ist David, der bekennt, und hatte eine Leiche im Keller. Und diese Leiche im Keller war Uriah. Ihr wisst, als David mit Bathsheba die Ehe gebrochen hatte, weil Bathsheba jetzt schwanger war, musste man erklären, weshalb Bathsheba schwanger geworden ist, ohne dass ihr Mann da war. Und David hat entschieden, dass Uriah sterben müsse.
und dann würde er Bathseba heiraten. Also auch in seiner Generation hat sich niemand war getauscht, dass der Uriah kommen und gehen musste. Und am Schluss, bis dass er dann soi-disant 5 mois après le mariage et que c'était un beau bébé de 9 mois. Ja, da hat man gewisse, die Leute konnten ja rechnen. Alors, donc c'était un désastre. Es war ein Desaster für alle. Et le prophète Nathan und der Prophet Nathan kam zu ihm. Le prophète Nathan a ouvert le placard. Und hat die Keller geöffnet. Le cadavre de Uri qui est là. Das ist das Kadaver von Uriah. Und im 2. Samuel 12,9 sieht man, warum hast du denn das Wort des Herrn verachtet, dass du getan hast, was ihm missfiel? Uriah, den Hethiter, hast du erschlagen mit dem Schwert. Seine Frau hast du dir zur Frau genommen. Ihn aber hast du umgebracht durch das Schwert der Ammoniter. Par l'épée des fils d'Ammon. Et à la suite de cette mise à la lumière, David, même si pour lui cette scène a été terrible, diese Szene war schrecklich für David, de la façon aber hat reagiert, hat positiv reagiert. Il est sorti du déni, il est sorti de apparence, il est sorti de son hypocrisie, et puis vraiment il s'est repenti, il a reconnu son tort, il a demandé, il a pleuré, il s'est repenti d'une manière que Dieu a vu que sa repentance était vraie. Gott hat gesehen, dass seine Reue, seine Bekenntnis echt war. Gott konnte diesen Unterschied festlegen und machen. Jemand kann beten, weinen und weinen, aber das Weinen, die Tränen zeigen nicht den. Saulus, der König, verschüttete viele Krokodilstränen, aber das hat ihn nicht verändert. Aber Gott hat gesehen, dass es David ernst war. Hat Gott gesagt hat ihm gesagt, vergebe dir. C'était indispensable. David devait être maintenant gardé. David musste bestraft werden. Ce passage difficile. En tout cas, voilà, le placard a été ouvert. Der Keller wurde la marche de David était arrêtée. Und der Weg Davids war Nathan n'était pas venu, si cette révélation wenn Nathan nicht gekommen wäre, toute la vie de David, la vie wäre das ganze Leben, das geistige Leben von David hätte es stillgehalten. Die schönsten Psalmen wurden geschrieben von dem Moment an, wo es gehört hatte. Und er konnte wunderbare Sachen kreieren. Aber wenn das nicht ans Tageslicht gekommen wäre, dann hätte er Probleme gehabt und wäre aufgehalten worden. Ein anderer Fall, wo ein anderer Tod, das ist in Genesis 4, Genesis 4, Vers 8, also 1. Mose 4, 8 à 12. Eh bien, c'est Caïn qui a tué son frère Caïn, der Abel umbringt. Alors, cependant, Caïn adressa la parole à son frère Abel, mais comme ils étaient dans les champs, Caïn se jeta sur son frère. Da sprach Caïn zu seinem Bruder Abel, lass uns aufs Feld gehen. Und es begab sich, als sie auf dem Felde waren, erhob sich Caïn wider seinen Bruder Abel und schlug ihn tot. Da sprach der Herr zu Caïn, wo ist dein Bruder Abel? Er sprach, ich weiß nicht, soll ich meines Bruders Hüter sein? Er aber sprach, was hast du getan? Die Stimme deines Bruders schreit zu mir von der Erde, und du nun verflucht seist auf der Erde, die ihr Maul aufgetan hatten, und deines Bruders Blut von seinen Händen empfangen. Wenn du einen Acker bauen wirst, soll er dir hinfort seinen Ertrag nicht geben. Unstet und flüchtig sollst du sein auf der Erde. Il s'est refermé et cette façon de
se rebeller contre Dieu est absolument incroyable. Dieu lui-même vient l'aider. J'allais dire, Dieu lui-même vient l'aider, lui propose de se repentir. Quand Dieu lui demande où est ton frère, est-ce que Dieu ne savait pas où était son frère? Gott wusste doch, wo sein Bruder war. Où il a caché le cadavre. Mais Dieu l'invite à wusste genau, wo den Leichnam hingebracht hat. Cette folie de Caïn qui dit, mais j'en sais rien, moi. Ich weiß nicht, wo je dois garder mon frère. Depuis que je meinen Bruder hüten? Dieu lui dit, mais Caïn. Und Gott sagte, aber Caïn, quand on doit confesser wenn man bekennen quelque muss, chose à Dieu, c'est wenn une man grande das vor Gott folie bekennen muss, ist es de ne pas eine Verrücktheit, es nicht zu tun. Pourquoi est-ce qu'on doit confesser à Dieu nos fautes? Warum soll man Gott unsere Fehler quand on bekennen? confesse nos fautes à Dieu, on va lui donner des informations. Mais Dieu a pas wir besoin d'informations. Bekennen, was wir getan haben, hat man das Gefühl, ich sage Gott, ich erzähle ihm Geheimnisse. Aber das ist doch nicht... Wir sind allein im Zimmer, wir haben alles abgeschlossen und wir sagen es und man schaut noch um sich herum. Und es ist, als ob wir Gott eine Information geben werden. Einige denken, Gott hört uns zu. Was? Du hast das gemacht? Oh, er hat das gemacht. Aber Gott weiß lange vorher, dass du das getan hast. Es ist für dich, dass du mich bekennst. Du musst es bestätigen. Und solange du es nicht vor Gott bringst, lässt du es die Leiche im Keller. Und du kannst nicht mehr vorwärts gehen. Du musst den Keller öffnen und die Leiche herausholen. Du musst bekennen und du musst bereuen. Du musst die Information rausgeben, dann kann Gott uns vergeben. Dann kann Gott uns reinigen. Dann kann Gott uns verändern. Aber wenn ich das nicht zulasse, die alten Dinge, dann ist es keine Möglichkeit, vorwärts zu gehen. Ihr mögt euch an Petrus erinnern. Bevor Jesus gestorben ist, hat Petrus gesagt und war sehr sicher, dass er Jesus nicht verlassen würde. Auch wenn alle dich verlassen, ich werde dabei bleiben. Ich bin da. Er hat sich verglichen mit den anderen. Weißt du, Jesus, zähle nicht auf die anderen, aber ich werde da sein. Du bist da, Petrus. Bevor der Hahn gesungen hat, zweimal gesungen hat, wirst du mich dreimal verleugnen. Aber einige Stunden später, als er im Vorhof war, realisierte er, dass er in den Rachen des Löwen war. Da war jemand, der die Tür geschlossen hat. Er wusste nicht mehr, wo wegzugehen. Jetzt hat man ihn erkannt. Ja, den kennen wir. Hey, Schatz, das ist auch einer von ihnen. Das ist ja mit Jesus. Ja, hört zu, der kommt von der Galiläa. Ich kenne ihn nicht, ich weiß nicht, wer das ist. Und es ist nicht gut, wenn man so etwas beschwört. Und man weiß nicht, wie er es fertiggebracht hat, rauszukommen. Aber jetzt, niemand weiß. Niemand weiß von den anderen Aposteln, aber er weiß es. Und Jesus war da. Als der Hahn krähte, le texte dit que Jésus s'est retourné et l'a regardé. Hat sich Jesus umgedreht und hat Petrus angeschaut. Könnt ihr euch vorstellen, wie Petrus damals war? Herz von Petrus. Er hat eben zum dritten Mal Jesus verleugnet, à quelques mètres de lui, Jésus s'est retourné, l'a regardé. Je pense qu'il était, je ne sais pas comment dire, défait, liquéfié à l'intérieur. Par quel miracle il est sorti de là, on ne sait pas, en tout cas il est sorti.
Mais maintenant réfléchissez. Maintenant, qu'est-ce qui va se passer quand Jésus est ressuscité? Quand il retrouve Jésus ressuscité? Bien sûr, il est comme les 10 autres, il est content. Jésus est ressuscité, alléluia. Mais lui, il y a un cadavre dans son placard. Et si cette question n'est pas réglée, sa vie spirituelle, son progrès, geistiges Leben, sein Fortschreiten, seine Zukunft wird zerstört sein. Und Jesus hat ihm geholfen. Einige Wochen später ist Jesus ihm begegnet am Ufer. Sie haben wieder einen heiligen Fischzug gemacht. Liebst du mich, sagte Jesus zu Petrus. Und war glücklich, Petrus, dass du sagst, ja, natürlich liebe ich dich. Jesus lui a dit alors, tu t'occuperas des petits agneaux du troupeau. Nimm du dich der Schafe an. Jésus lui demande une deuxième fois, il dit, Pierre. Und sagte ihm ein zweites Mal, est-ce que tu m'aimes? Simon, Petrus, mais Pierre a dit, mais Jésus, liebst du mich? Je t'aime. Alors Jésus a dit, écoute, tu feras paître les brebis aussi. Petrus, du wirst meine Lämmer hüten. Und ein drittes Mal sagte Jesus zu ihm, liebst du mich? Und dann ganz plötzlich war Petrus traurig, dass gehört hatte, dass ihm dreimal die Frage stellte, plötzlich ist der Fünfer gefallen. Jetzt weiß Et il sait que quelques semaines avant, il a aussi fait les mêmes grandes déclarations. Il a fait mourir cette amitié qu'il avait avec Jésus. Maintenant, il peut plus dire, il peut plus partir dans des grandes déclarations. Alors il a dit quelque chose de très sensé, de très honnête. Il a dit, Seigneur, c'est toi qui sais tout. Tu sais tout, mais au fond, tu sais quand même je t'aime. Alors Jésus l'a confirmé une troisième fois et lui a dit qu'il était de nouveau, qu'il était le berger, le pasteur. Et c'est là que discrètement, Jésus a ouvert le placard. Jésus n'a pas fait des reproches devant les autres. Jésus ne l'a pas convoqué au milieu des 12 en disant, écoutez, on va régler un problème avant d'aller plus loin. J'aimerais qu'on s'explique avec Pierre sur quelque chose. Pierre, tu peux nous raconter l'histoire du prétoire là? Je pense que quelques-uns d'entre nous, on aurait eu des fois des tendances à faire des petits bilans comme ça. Mais Jésus l'a fait, aber Jesus hat es gemacht, aber auf eine ganz liebenswürdige Art und Weise. Tellement respectueuse. So il a hat so viel Respekt gehabt. Hat zugelassen, dass die Sache kommt, qu'elle soit révélée, qu'elle vienne à la lumière. Aufgebracht wird, dass man davon spricht. Und hat même, et du coup, discrètement, il lui a dit que ça n'avait pas tué son ministère. Petrus ihn wirklich liebt, ça n'a pas tué son ministère. So gebracht, dass sein Dienst nicht Jésus a répondu par 3 fois durch dreimal hat Jesus qu'il était bien un berger. Bestätigt, dass wirklich ein Hirte sei. Alors pour Pierre, maintenant, il a pu continuer sa route. Für Petrus, konnte jetzt weiterfahren. Aber wenn es das nicht stattgefunden hätte, avec ce problème. Dann hätte sein ganzes Leben dieses Problem getragen. Hätte es vielleicht versteckt, vor allem. Aber jemand konnte es. Aber hat immer Angst, dass jemand das Tor öffnet und es einem anderen erzählt. Du bist schlau, sagt man. Geh zu Petrus. In deiner Vergangenheit hast du nicht immer gut gearbeitet. Warst du nicht immer geistig. Aber jetzt ist das geregelt. Es ist dahinter. Man spricht nicht mehr davon. L'apôtre Paul avait derrière lui des problèmes. L'apôtre Paul a lui-même mis en prison un tas de disciples. Des hommes, des femmes, liebe Brüder und Schwestern ins Gefängnis geworfen. Il était persécuteur. In jener Zeit, als Verfolger mais war. il a bien fait
parce qu'il a marché toujours dans la vérité. Et lui-même, il le dit plusieurs fois, il a dit dans les Épîtres. Il a dit moi-même, j'étais un persécuteur des églises. Alors la chose est claire, elle n'est pas cachée, elle n'est pas camouflée, ça ne devient pas une racine amère qui va se retourner contre lui, parce que ça a été mis à la lumière. Quand le fils prodigue est venu voir est revenu. Vous vous rappelez que le fils prodigue revient, et puis il a bien réfléchi à tout ce qu'il devait dire. Alors il a dit, il avait préparé sa confession, sa prière de repentance. Mais dès que le papa est arrivé, il a commencé à dire, oui, voilà, je reconnais, j'ai péché contre le ciel et contre et il n'a pas pu aller au bout de ce qu'il avait envie de dire. Parce que déjà son papa l'avait pris, il avait serré, et pour son papa, c'était tout fini. Et je me suis dit, et si le fils prodigue était revenu sans rien dire? Und wenn der verlorene Sohn zurückgekommen wäre, ohne etwas zu sagen, hätte den Vater ihn dann nicht akzeptiert? Doch. Dieser Vater war ein Beispiel. Aber wenn er es nicht gesagt hätte, wenn er sich nicht bekennt hätte, wenn nicht auf sein Leben zurückgeschaut hätte, die Wurzeln angeschaut hätte, für ihn wäre das in seinem Herzen nicht geregelt. Er musste es aussprechen, er musste es akzeptieren. Wir müssen akzeptieren, Nummer 6, die alten Gründe der Blockaden, der Wurzeln. À propos de cette période, il dit, tant que je me suis tué, mes os se consumaient. Erst wollte ich meine Schuld verheimlichen, doch davon wurde ich so schwach und elend, dass ich nur noch stöhnen konnte. Nachher habe ich wieder Leben gefunden. De tout cacher, je m'en suis jamais sorti. Il y a quelque temps, je parlais avec un monsieur qui est à nouveau converti. Ich habe letztens mit einem Mann gesprochen, der de son ex-femme bekehrt hat. Er ist schon einige Zeit von seiner Ex-Frau getrennt. Und Gott hat mich überzeugt, dass ich Fehler gemacht habe. Große Fehler gemacht habe. Und ich ging und ich habe gesagt, bitte dich um Verzeihung. C'est pas pour rétablir quelque chose, c'est pas es ist nicht etwas Neues zu beginnen, sondern ausschließlich etwas nicht hängen lassen, das mich zurücklässt, dass ich es nicht mich nicht vorwärts gehen kann. Es wurde ihm, man muss durchschneiden, man muss die Stricke schneiden, die Steine zurück. Man hat Sachen gemacht, die nicht im Okkultismus, im Esoterischen, sonst tut nicht dergleichen, es sei nichts. Man muss die Dinge beim Namen nennen. Man muss davon sprechen und sie vor Gott bringen und bekennen. Herr, ich habe dies getan. Es tut mir leid, dass ich mich so schlecht benommen habe. Möge das Blut Jesu mich reinigen und reinigen. Danke, dass du mir vergeben hast. Und heute entscheide ich, dass ich das nie mehr tun werde. Danke, dass du mir Kraft gibst, nichts mehr in dergleichen zu tun. Und es ist wahr für so viele Dinge. Alte Sachen sollen nicht behalten werden. Die Vergangenheit holt uns immer ein. Denk an eine Frau, die wir gekannt haben als Pastor. Mit Brigitte sind wir eine Frau besuchen gegangen. Und sie hat uns erklärt, dass es sehr schwierig gewesen mit dem Vater, der die Schwester lieber hatte. Et alors on lui a dit, on l'a amené à dire, mais et maintenant il est mort, amené à dire, mais comment est-ce qu'il pouvait lui pardonner? Alors à la fin, elle a dit, oui, ben vous avez raison, je lui pardonne. Et puis on est revenu la semaine après la voir, et elle nous a dit, oui, mais mon père, etc. Et on reprenait tout à zéro. Und dann hat sie nach einer Woche, sind wir zu ihr auf Besuch gekommen. Und sie hat wieder dasselbe bekommen. Und wir sind etliche Male hingegangen und haben das gemacht. Sie war 80 Jahre alt und erzählt uns das, als ob sie das heute
geschehen wäre. C'est en travers de son chemin, ça a été en travers de son chemin toute sa vie. Quer durch die Straße. Et une fois, on faisait un pique-nique avec quelques églises dans un parc. Pique-nique gemacht in einem Park. Dans ce parc, il y avait un grand toboggan. Da war ein großer, et cette petite dame était très frêle, un peu, très maigre, petite. Elle avait Diese Frau war relativ klein und hatte, sie sah nicht gut. Toujours d'un air un peu und sie ging unsicher vorwärts. Et tout d'un coup, pendant qu'on était en train de manger, quelqu'un a dit, mais regardez voir la grand-mère sur le toboggan. Elle était en haut. Schau mal, die Großmutter ist auf dem... Marie, sie war oben auf dem Schlitten, auf der Schlittelbahn. C'était dangereux. Du reste, après, il avait été supprimé, c'était trop dangereux. Et elle était tout en haut comme ça. Mais je la voyais, ganz oben auf der Schlittelbahn. Oh là, c'était trop également. Et puis tout d'un coup, sans crier gare, elle s'est assise, elle descend. Ist sie auf den Schlittelbahn gesessen und man hat sie dann empfangen. Comme ça. J'ai dit, mais Marie, qu'est-ce que vous faites? Oui, ben mon père, il voulait pas que je joue. Ah, mein Vater wollte nicht, dass ich spiele. J'ai dit, bon, écoutez, vous avez rattrapé tout d'un coup, maintenant, c'est bon. Vous habt alles eingeholt, einmal. Aber macht dies nicht noch einmal. Vous voyez, des fois, des choses peuvent nous poursuivre. Hein. Es gibt Dinge, die uns verfolgen können. Qui, dans sa petite enfance, stellt vor, a ein Mann vécu dans une extrême pauvreté avec sa famille. Alors, comme ils étaient in très, seiner très pauvres, Kindheit war dans er son sehr âme arm. s'est gravé, In seiner Seele hat sich eingemerkt, et maintenant, die Angst, peut-être il a 50 ans, nicht il a genug très, zu très haben. bien réussi dans le business, il Und gagne des jetzt millions, hat er, et toute sa vie, jetzt tous les jours, verdient er Millionen und Millionen. Und jetzt ist er 50 und il sait pas pourquoi il a besoin alle de Tage muss er einfach noch mehr verdienen. Problem est pas dans son Weil das Problem nicht in seinem Portefeuille ist, sondern in seiner Seele. Sein Problem ist nicht die Finanzen, sondern die Personalität. Denn in seiner Seele steht geschrieben, du verdienst zu wenig. Angst, nicht Angst, etwas zu verfehlen. Man muss nicht die Finanzen regeln, sondern seine Seele. Die Wurzel in seinem Leben ist, dass er Angst hat, dass er nicht genug hat. Man muss in seiner Seele das Problem zu Versagen muss man entfernen. Und jetzt wird er ganz glücklich sein für das, was er hat. Aber ohne das ein Mädchen, das vom Vater nie akzeptiert worden ist, sie wird ihr ganzes Leben lang so leben, dass sie den Männern gefällt. Jedes Mal, wenn sie einem Mann gefällt, es gibt ihr nichts Gutes, denn es ist nie Liebe, sondern es ist eine toxische Therapie. Es wird ihr nichts Gutes tun. Sie muss wissen, dass ihre Wurzel geht zurück auf die Zeit, wo sie ganz klein war. Jesus muss sie zu ihrem Vater bringen im Himmel, dass er sie wissen darf, dass sie wertvoll gemacht wurde durch Jesus. Je termine avec ce Ich schließe verset de Philippiens 3, 12, 14. Mit dem Vers 3, 12, 14. Rapidement, excusez-moi, j'ai débordé. Je suis désolé. Philippiens 3, 12, 14. Il dit, ce n'est pas que ich vergesse, was hinter mir. Ich habe nicht den Preis schon erhalten, aber ich laufe, um das Ziel zu erreichen, denn ich auch wurde erfasst durch Jesus Christus. Brüder, ich denke nicht, dass ich schon den Preis erfasst habe, aber ich tue eines, ich vergiss, was hinter mir ist und schaue auf das, was vor mir liegt und laufe zum Ziel, um den Preis davon zu tragen in Jesus Christus. Und vergesse, was hinter mir ist. Et malheureusement, des fois, on ne sait pas trop comment le dire aux personnes qui souffrent. Et des fois, on le dit avec peut-être des fois, sagt es manchmal an Leuten, die leiden, vergiss das. Aber hier heißt nicht,
dans ce verset, ça ne veut pas dire perdre la mémoire. Das Gedächtnis verlieren, vivre comme ne tenant plus compte d'eux. Leben, als ob das nicht mehr geschehen ist. Das hält mich nicht mehr zurück. Ich muss zuerst zurück, um die Amnesie zu machen, und dann kann ich es lassen. Es tut mir leid. Je regrette que peut-être ce soir, je regrette, peut-être j'ai été, certains auront trouvé que Einige haben vielleicht gefunden, dass ich etwas kompliziert war. Ich finde mich manchmal kompliziert, aber ich halte durch. Mais je voudrais juste dire, ich möchte einfach sagen, fürchtet euch nicht, mit dem Herrn die Wurzeln zu suchen. Habt keine Angst, die wirklichen Wurzeln zu finden. Zu suchen und zu finden und dann mit etwas Mut diese Wurzeln ans Licht zu bringen. Viele Menschen können euch helfen, Psychiater und andere. Ich sage das im richtigen Sinn. Aber der Einzige, der herunterkommen kann in eure Seele und frei machen kann, ist Jesus. Und die euch helfen, Gott sei gedankt, der kann euch helfen und frei machen. Aber frei machen selbst, das kann nur Jesus. Das, was graviert wurde, der kann die Leiche im Keller wegtragen, dass sie verschwindet. Es ist ein falscher Schlachtzug, ein Versagen, nicht unbedingt eine Person, die stirbt, aber im Leben von gewissen Leuten sind Blockaden, die euch während der Jahre zurückhalten. Aber der Herr ist fähig und kann uns heilen. Physisch, er kann uns von der Depression befreien, von Sachen, die schlecht gebaut wurden, denn er befreit uns. Der Gott, der hinuntergekommen ist in die Erde. Er ist heruntergekommen, um uns innerlich zu helfen. Herr, ich bete zu dir, hilfst du jedem Einzelnen, denen im Netz oder auf dem Saal, die Leiden von Todesleid haben, die nicht loslassen können, die in traurigen Situationen sind und enttäuscht sind, in Blockaden sind, die sich verhindern, etwas Positives zu machen, die Blockaden haben, die sie verhindern, den Weg frei zu schaffen. Sie sind auf dem Weg angehalten und können nicht vorwärts. Ich bitte dich, Herr, gib ihnen jetzt deine Lösung. Vielleicht würde jemand sich sagt, ich weiß nicht einmal, ich kenne nicht mal diesen Jesus, von dem ihr sprecht. Wenn das der Fall ist, Herr Jesus, du kannst jetzt in mein Herzen kommen und mich reparieren, neu machen. Denn ich muss auch gerettet werden, denn ich will in den Himmel kommen. Ich danke dir, Herr, dass dein Friede in mein Herzen kommt. Das Blut, das du am Kreuz vergossen hast, mich kommt und reinigt. Ich will keine Hürden mehr in meinem Leben haben. Ich will den Weg gehen, der mich in den Himmel führt. Der Herr hört eure Gebete. Und alle, die in so Schwierigkeiten sind, lasst euch nicht entmutigen, sondern dass ihr alle Elemente findet. Merci Seigneur. Danke, Herr. Amen. Amen. Juste alors qu'on reste dans la présence de Dieu, bleiben wir in der Gegenwart Gottes. Wir wollen beten für die Kranken. Important aussi, je crois, es ist wichtig auch, ja, Jean-Marie hat es gesagt,
Durch seine Wunden sind wir geheilt, sagt die Bibel. Und ich möchte das jetzt einfach, gewisse sind da, die mit Leichen im Keller da sind, Dinge, die schwer sind. Und ich möchte euch die Gelegenheit geben, dass ihr sie ans Licht bringt. Man sagt sie zu Gott. Ich glaube, es ist wichtig, dass wir das vor Gott sagen, aber es ist auch gut, es ist sehr hilfreich, wenn man es zu jemandem sagen kann. Ich will den Pastoren und ihren Assistenten zu kommen. Und wenn jemand diese Last auf dem Herzen hat, ich muss das ans Licht bringen. Ich will das heute Abend bekennen. Kommt einfach nach vorn und sagt es der Person, die mit Ihnen beten wird. Es bleibt unter uns. Wir singen zusammen das Lied, ich bin der heilt. Mögen die Kranken nach vorn kommen und auch für das gilt auch für jene vor Internet. Herr, und jetzt, wo wir da sind, versammelt, will ich beten für die im Internet, die erwarten, dass du sie heilst. Wir beten, Herr, dass du sie berührst und deine Gegenwart beweist. Wir sind in einem Herzen verbunden, durch den Heiligen Geist. Wenn wir hier versammelt sind, möge die Heilung durch Jesus in euren Leben stattfinden. Herr, wir sagen zu dir, beweise dich, offenbare du dich, denn du bist ein treuer und guter Gott. Wir können auf dich zählen, wir können uns auf dich abstützen und wir geben dir alle Ehre. Halleluja. Amen. Wir gehören ihm. Er ist unser Vater und er hilft uns jeden Tag. Der Herr segne euch. Wir sehen uns am nächsten Sonntag wieder. Für die Schweizer, morgen Abend ist Gottesdienst in Muttens. Herzlich willkommen euch allen. 19:30 Uhr. Gottesdienst, wiederhören.